Gebissapparat vor, Thermometer rein, dann kommt Wasser hinzu. Wir warten, bis das Thermometer grün ist. Sieht man nicht ganz so gut hier, aber wenn das Thermometer grün ist, dann die Schiene für 3 Minuten ins Wasserbad legen. Wichtig, wie lange die Schiene ins Wasserbad soll, ist von Schiene zu Schiene unterschiedlich. Da bitte, wie gesagt, auf die jeweilige Bedienungsanleitung achten. Jetzt beginnen wir mit den Einebnen der Gebissabdrücke. Da kann man gut mit Zeige- und Mittelfinger arbeiten. Sieht man hier schön im Bild. Damit kriegst du ziemlich gut die Gebissabdrücke eingeebnet und die Schiene in eine Form gebracht, wie sie auch im ursprünglichen Zustand war. Dabei ist wichtig, dass man die Schiene komplett bearbeitet, das heißt vorne im Schneidezahnbereich und auch hinten im Backenzahnbereich. Dann machst du in einem zweiten Schritt die eigentliche Anpassung an das Gebiss, und zwar so, wie es in der Bedienungsanleitung vorgesehen ist.